Grüß di zurück in The Long Dark. Wir haben leider eine große Aufgabe vor uns. Wir brauchen 1,88. Haben wir was zum Essen dabei? Na. Was haben wir jetzt da alles herinnen? Die Sardinen nemmen wir mit, mehr als wie umbracken kann's uns net. Das nemmen wir mit. 16 Kilo. Das is a bissel sehr viel eigentlich. Aber, wart einmal. Wir sollten in die Bank. Das weiß ich zufällig. Aber ich glaub, dass bei der Bank nix Gscheits drin sei wird. Nähzeug. Brauch ma. Aktionen. Reparieren. Ah, stopp. Da hätt ma eigentlich eh genug. Was ich mich erinner. Oh, bitte. Dann nemmen ma mal 10 Stück. Machen ma 12, 13. Umlagern. So, so, so. Aktionen. Reparieren. 36 %. Probieren ma's nochmal. Naja. Ausziehen, anziehen, was haben wir da? Okay. Wir werden's aber trotzdem liegen, gell? Hoppala. 12 Stunden. Wenn der Mensch nur a bissel mehr aushalten tät, wär ich glücklicher. Das is immer, naja. Okay. Da können wir aber ruhig noch 2 Stunden dazugeben. Wenigstens so lang, bis hell is. Na komm. Sehr gut. Ui, der Mensch hat Durst. Sehr gut. So. 1 Stunde 30, 48 %. Wart einmal, können ma? Ich hab a Idee. Aktionen. Wetzstein. Ich war der festen Überzeugung, wir können das reparieren. Aktionen. Wetzstein, hab aber keinen, oder? Wart einmal. Na, ich glaub, in Wetzstein selber hab ich bis jetzt nur einmal im Überlebensmodus gefunden. Wart einmal. Das sind ja die gleichen Bücher. Da tu ich einen um. So. Also das sind die Kehre zur Grauen Mutter zurück. Nebengeschichten. Haargebartflechtenverband. Kleidung reparieren. Okay, schauen wir mal, was können wir denn noch reparieren? Ich glaub, der Parker hat was. Aktionen. Reparieren. Schauen wir mal, ob das funktioniert. Ich weiß es nicht. Was? Oh, der hat schon wieder einen Hunger. Bist du deppert? Der Mensch hat einen Hunger. Und ich hab immer geglaubt, ich bin verfressen, aber der übertrifft mir. Sehr gut, wir haben wieder Dose. Und zwar Feuer machen. An Brandbeschleuniger haben wir dazu. Feuer machen. Dann ducken wir uns da mal ein bissel wie die Duckmauser. Dann Brennstoff hinzufügen. So, zurück. Dann garen. Ah. Shit, ich brauch en Kühlschrank. Jetzt geht gleich wieder das Signal für die Fährte los. Nicht einmal, siehst. Kräutertee. Ah, machen wir mal. Weißt was, da scheißen wir jetzt nicht lang umetum, alle umetum lagern. Umetum lagern, was ist denn das schon wieder für ein Schas? Alle umlagern und alle umlagern. Da ist wieder riesige Kochshow heute. So. Brennstoff hinzufügen. Zurück. Garen. Eine Dose Kaffee. Warte mal. Garen. Kräutertee. Garen. Dann garen. Ich beeil mich eh ein bissel, damit's nicht so langweilig wird. Garen. Ah. Nehmen. Das Nehmen, das erinnert mich immer an den einen Bandi-Spruch. Warte mal. Garen. Was haben wir denn da noch? Mehr haben wir da eh nicht. Danke. Garen. Das wird geil. Wenn uns mit so viel Kaffee zuschütten, dass wir nicht mehr wissen, wohin mit uns, mit uns. Mit uns, mit uns? Bitte was? Ha? Ah, so ein Luder. Ah, so ein geiler Zopfen. Kräutertee. Umlagern. Boah, der hat wenigstens noch genug Platz. Geil. Ah, wir müssen uns jetzt ein bissel tummeln. Sonst geht uns der Dings aus. Is Häschen müssen wir zlegen. Schaut sich das an. 1 Stunde 50 haben wir noch irgendwo. Ja. Da werden wir viere umlagern, so. Es ist halt ein irrsinnig geniales Spiel. Schnee schmelzen, 2 Liter. Ja, es braucht was. Jetzt braucht aber dann wirklich was zum Trinken. Na komm. Mei, es ist aber echt lieb animiert, schau. Also wie gesagt, momentan. Turned out pretty well. Gell? Also richtig glücklich, der Bua. Zurück. Geil, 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 geil. Alter, ich bin heit schon wieder richtig. Anything right now. Ja, mein Freund. Don't go me on my Eier. Sonst hau ich di wie en Reiher. Gut. Wir brauchen dringendst Brennstoff. Oder beziehungsweise irgendwas zum... Scheiße, 46 % nur. Wurscht. Feuer machen. I'm gonna need to eat soon. Was? Ah ja, der hat wieder Hunger. Nein, net, na. Na, aber sicher ka Rohs. Haben wir da irgendwas herinnen, was er essen könnte? 12 Liter, aber wer will denn das saufen? Wer will denn das bitte saufen? Da. Das kriegt er. So, Essen. Gegart. So. Bitte einmal trinken, mein Freund. So. Das können wir alles zlegen. Dann das Kanackel müssen wir zlegen. Und mit Feuer machen. Das ist das Gleiche. Wurscht. Feuer machen. Okay. Garen. Na. Warte mal. Ich glaub, da müssen wir. Ah, nein, warte mal. Wie ist denn das jetzt gegangen? Grütze, 15 noch einmal da. Ich sag das. Brennstoff hinzufügen. Zerlegen. Haut. So. Zurück. Zurück. Garen. Irgendwo. Müsste doch jetzt 30 Minuten. Das geht sich aus. Nein! Trottel. 7 Minuten. Na komm. Aha. Was? Ich hab... Kack. Ja, wir werden Brennholz brauchen. Aber ich hab ja kein Werkzeug, nix da eigentlich. Jetzt bin ich was neugierig. Na? Nein. Der kann jetzt schon wieder einen Hunger haben. Du Luder, du. Ja, aber ich möcht wissen, wie man die Bücher lesen kann. Warte mal, was ist denn da? 58 Minuten. Na, wenigstens geht sie, ich hoff, dass sie wenigstens a Karnickel noch ausgeht. Garn. Ja. Puh, es ist mitten in der Nacht. Gut, wir werden jetzt da ein bissel was ablegen. Ah, das ist der Schrank. Wenigstens. Ich will kein Fleisch und nix verlieren, das ist ja mein Problem. Hielegen. 12 Stunden. Boah, ja, wenn der aufsteht, hat er Mordshunger. Also siehst du, da ist ein Inspieltag. Ist er gleich mal weg. Da mal warten wir en Kaffee hin da. Das tat ihm jetzt sicher gut. 12 Liter, wer soll denn das alles saufen, bitte? Da. Never been so hungry in my life. Der hat wirklich en Hunger. So, Junge, trink das. Ein Karnickel kriegst. So. Na gut. Wie groß ist, was hat denn der bitte für en Saumagen? Da ist leer. Da haben wir nix drinnen. Den brauchen wir später. Ja, hilft ja nix. Wir müssen da ein bissel was ablegen. Shit, und jetzt ist da kein Platz mehr. Jetzt ist da kein Platz mehr. Das halten wir uns im Inventar. Ja, das ist nicht so viel Gewicht, aber da haben wir so viel Gewicht. Umlagern. Alle umlagern. Alle umlagern. So. Na, den nehmen wir mit. Das wird umfangreicher, wie ich zuerst glaubt hab, der Mist, wirklich. Mit denen hätt ich nämlich net gerechnet, aber wir brauchen was zum Essen mit. Jetzt gehen wir schnell zur grauen Mutter. Und ich hoff, dass wir der grauen Mutter ihren Kühlschrank noch ein bissel ausladen können. Das war geil. So. Aber das kannst du alles nicht mitnehmen. Leer. Cool, können wir alles nicht mitnehmen. Hausgemachte Suppe. Omi, wir werden uns bei dir in Wanste vorschlagen. Wintervorhersage. Schwerer Schneefall und rekordverdächtige Tiefsttemperaturen erwartet, handschriftlich darunter gekritzelt. Es wird ihr nicht gefallen, aber wir müssen nach ihr sehen. Irgendjemand muss es einfach tun. Nehmen wir mit. Neues Ziel: Stocke den Feuerholzbehälter der Grauen Mutter und Brennstoff auf. Das ist jetzt aber nicht eine. Ja gut. Hilft eh nix. Jetzt lass ich eich einmal ein paar Minuten allein. Du kannst wieder nix mitnehmen. Nicht mal was plündern. Schad. Das war nämlich grad so drin im Plündervirus, weißt? Na gut. Alter Mann. On the way into town, there was an old man. Glasses, big beard, walking stick. He seemed a little odd. Doesn't sound like anyone from Milton. Most of the elderly have gone. Or died. I'm the only one left. The only one from the old days. Besucher. The old man outside of town, Methuselah, he said he'd seen other people walking towards Milton. Other outsiders? It's possible. Where would they be? Maybe my friend was with them. If they were outsiders, they might have stayed in the old schoolhouse. In the months after the quakes, people used to huddle there for the warmth of the school's old coal burner. Rare outsider coming through Milton might stay there the night. If your friend came through Milton, chances are she ended up there. Okay. Tunnel. Did you find it? It was there, like you said. And your friend? No sign of her. The tunnel's blocked. Looks like maybe an avalanche. But I think she got through before that happened. If the tunnel is blocked, that's the end for Gray Mother. So the tunnel is the only way through the mountains? No. Not the only way through, but my only way through. Ausdauer. She was there at the tunnel, at the bus. I'm sure of it. You think she passed through the tunnel? I'm not sure, but she was there. She left me a sign, a word. Perseverance. A word from the old days. Why would she write that? She's telling me she won't give up. Or maybe reminding you not to. Why write such a long name, though? It has to mean something more. Why? Because you mean so much to her? Because she wrote it in blood. I seem to recall a town somewhere up north, far, what was it called? That's it. Perseverance Mills. Old logging and mill town, used to be an important place. Now it's mostly dead, like Milton. Maybe she's pointing you there. Perseverance Mills. How do I get there? By car, before the quakes, when the roads were clear. Looks like I'm on foot. That will be a long road. Astrid. I'm starting to get pretty worried about my friend. There's only one thing left to be done. You need to put her to rest. Put her to... I'm not giving up yet. I remember something. A farmhouse on the other side of town. That night, the memories are confused, but Somehow I remembered the farmhouse. You'll find a key to a safety deposit box somewhere in there. Go to the bank and bring me the box that matches the key. Then you'll understand what happened to her. Wait. Farm? Bank? What's this have to do with my friend? They left her, didn't they? She needed help, and they let her go. This is how we make it right. I don't understand. In the bank, you'll find the answers. Now go. Super. I must be losing my mind. Smells like food cooking in here. It's been a while since Gray Mother had anyone to make meals for. Please, take some soup before you go. Thank you. That's really very kind. Irgendwie kann se einem ja leid tun aa. 600 Kalorien, die nemme ma mal mit. Bevor ma jetzt noch irgendwas machen, wir müssen zuerst in die Bank. Wir brauchen die zwei Schließfächer. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich lauter Rotz dort. Scheiß Wolf. Der Metallsplitter is nix mehr wert eigentlich. Und wir haben noch immer kein Brecheisen. Das kotzt mir am meisten an grad. Entschuldigung. Oh. Ja, genau. Da haben wir wieder. Dieses kleine Minispiel. Wo du mehr Geduld brauchst. Was wie beim Lesen von einem Stephen King Buch. Na? Schön langsam, bitte geh auf. Ein Brecheisen. Vielleicht finden wir eins beim Bauernhaus unten. Und ich will so ziemlich alles machen, bevor wir uns dann verabschieden aus Milton und dann weiterziehen. Öffnen. Bam. Bitte, bitte, bitte lasst da irgendwas Sinnloses drinnen sein. Spiel, du bist halt wieder sehr, sehr ermutigend. Toll. Ah ja. Nummer 13. I'll be hungry later. Ne. Ein Schokoriegel in einem Bankschließfach. Okay. Na komm, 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 komm. Ist nix drin. 15. What have we here? Toll. Ich bin grad wieder sehr befriedigt. Gefällt mir. Da fehlen drei Schlüssel. Wo sind die? Durchsuche das Bauernhaus von Milton nach einem Bankschließfachschlüssel. Hammer a schon alles ausenandergenommen. Uns geht schee langsam die Waffen aus. BZW, unsere Waffen werden kaputt und das ist ein bissel sehr beunruhigend. I can always use more food. 500 Kalorien. Metallstuhl. Karton, Karton. Nötigenfalls könne mer nochmal in die Bank zurück einigehn. Und das alles nochmal zerlegen, falls mer Werkzeug finden. Ich speicher da jetzt noch einmal. Wart einmal, ich mach das jetzt anders. So. Überschreiben. Okay. Raus aus Bank. Uns kann nämlich passieren, dass uns jetzt der Wolf angeht. Ich bin nur froh, dass mer uns jetzt This is just terrible. Alte Schule. Ja. Ja, wohl, aber wir haben leider keine Zeit für Melancholie. So. Uns läuft nämlich die Zeit davon. Da unten ist das Bauernhaus. Ich hoff, wir finden da jetzt was Nützliches. Weiß ich net, an Panzer oder Waffen. So. Ja. Shit. Wir werden jetzt mal einen großen Bogen um diesen Anus machen. Aber ich glaub, der hat uns eh schon gesehen. Die Namen von die Orte da sind so lieb in dem Spiel. Paradiesauen, Ausdauermühle. Truck seems to be dead. Engine won't even turn. Junge, da mach ich mir keine Sorgen, das haut eh alles net hin. Da haben wir noch genug zu Hause. That's a bad sign. Das is wirklich ein schlechtes Zeichen. Gut. Eine da. That scarf wrapped around your arm. Where'd you get it? You're never gonna find her. What did you do to my friend? We burned them all, you know, in the old school. It was so easy. We just shoved them in there and locked the door. You monsters. It just happened. All the lights went out, the damn bus lost control and crashed into the tunnel. Brought the roof down on us. Barely crawled out of there alive. Hell, some didn't. People all hanging around trying to get warm after the power went out. All huddled together, scared and freezing. Oh, man, I would like to have seen that. But we sure warmed them up. You're a bastard. That's about right. We put them all in the old schoolhouse so we could keep an eye on them. And then something happened to the lights. The power. It was like sparks everywhere and then fire. Your scarf lady found us while the school was burning. She tried to help get them out, but it was already too late. Smoke already did them in. She fought like hell to try and get them out. She stuck a knife or a screwdriver, I'm not sure, into one of our guys. Cut me, too. And then ran out into the blizzard. Where did you see her after that? You want to know about your lady? Help me first. Damn it, tell me where she is. We caught up, but she's a fiery one. Still had the knife. Got me real good, you can see. We tried to stop her, but she ended up on the bus. Somehow, she was small enough to crawl through the crushed part. She got away. Whatever good it's gonna do her. If you so much as hurt... Ah, we barely clipped her wings. She wasn't hurt too bad. Not hurt too bad? All right, she was bleeding. A bit. No way out of here now. The roads are all blocked. You'll never find her. You have no idea how stubborn I am. I told you what I know. Are you gonna help me or what? Pull this knife out of me. It's stuck in deep, and I can't feel anything below my waist. I need it out. You go after the old lady in the house, too? As well as letting those people in the school burn to death? Hey. You think they put me on that bus for my good behavior? That's the bus to Black Rock. Black Rock? Yeah, you know. Black Rock Federal Pen. Where they put the worst of the bad people. The bad people, bad people. People too bad for the mainland. It's like an old penal colony or some damn thing. They know there's no easy way for us to get back. Imagine how lucky you are. All those people in Milton, scared, dying, and you getting to live. You hurt my friend. Maybe even killed her for all I know. You scared an old lady half to death. You let all those people die. A knife in the gut is the best it's ever gonna get for you. No! Oh, you son of a... So, mir haben en jetzt umbracht. Offen und ehrlich gesagt, wann wer mei Freundin angreift, dem tu ich aber mehr an, als wenn er da is, das sag ich da. Gut, wir werden mitnehmen müssen, was wir schleppen können. 15. Das is das eine Fachel. Alter, mir is schon wieder kalt. Wir werden müssen trotzdem da mit der Leich jetzt ein bissel. Hat der nix dabei, aber das Messer. Mei, kann ich das Messer nicht mitnehmen. Kotz. Wie viel? 17 Kilo, aber wir können noch ein bissel was mitnehmen. Stapel Papier, das können wir alles noch zlegen, wann's is. Skijacke, 32 Prozent, das is net viel, aber es sollte für unsere Bedürfnisse reichen. Sag ich jetzt einmal auf die Schnelle. In meinem jugendlichen Leichtsinn. Ja, wir werden ein bissel überladen sein. Aber das is mir jetzt eigentlich scheißegal. Nix. Boah. Junge, du wirst jetzt schwerer sein wie ein LKW übern Großglockner um. Das sag ich dir halt auch. Could end up being useful. Und wie gesagt, leider bin ich ein Mensch, ich lass nix über meine Freundin kommen. Und mit den Echo musst rechnen, wenn du das angreifst. Und so bin ich halt. Und jeder Mann, der einer Frau was antut, soll sich schamen. Beziehungsweise schamen ist der falsche Ausdruck, aber der soll in der Hölle schmoren, ganz ehrlich. Wann's mich fragst. Brett, Müll durchsuchen. Toll, aber wir können nicht da bleiben. Ich vermute mal, da draußen geht der Megasturm. Brecheisen. Endlich! Endlich! Wir werden nochmal zurück müssen. Da ist so viel, was wir mitnehmen müssen. Ich hab die anderen Schlüssel nie gefunden. Oder ich weiß nicht, wo die anderen sein könnten, sagen wir so. Wie viel kenne mer dann noch tragen? 6 Kilo, das is net viel. Mer müssen jetzt sowieso über die Nacht da bleiben. Wie spät is dann? Ja. Mir werden am nächsten Tag weiterziehen. Stromrechnung. Wart einmal kurz. So, müsst halt auf Pause drucken, wann's eich interessiert. Aber geile Kontos, geile Rechnung hat er von 1200 Euro. Ah, Dollar. Nehmen mer mit. Mer weiß ja nie für was. Aber wahrscheinlich für den Hugo. Ja, ich glaub, mir müssen da bleiben über die Nacht. Kochtopf. I better take this food. Ja, mein Freund. Ja, mir werden müssen da bleiben über die Nacht. Hilft nix. Ich will mich so an Wolf net stellen. Falls uns einer erwischt oder auflauert oder sonst irgendwas. I can always use more food. Ja. Ich bin meinungstechnisch ganz auf deiner Seite, Bua. Nix. Hagebutte, toll. Nehmen mer mit. Was is da? Traubenlimo. So. So. Wir sind zu schwer, wir sind zu schwer. Boah. Aber Idee. 20 Kilo vertragt der. Geil. Schau her. Wir werden das alles abholen. In Kürze. Was is das? Abgestandene Tomatensuppe. Wir werden das noch zur Vorsicht mitnehmen. Ihr kennt ja den Mordsappetit, was der Mensch hat. Boah, wir müssen da nochmal her. Das is ein richtiges Loch zum Vorrat auffüllen. Is da irgendwas? Aber ich hab so das dumme Gefühl, ja, wir werden da bleiben müssen. Ja. Da haben wir schon alles durchsucht, gell? Ja. Und ich bin mir sicher, wenn wir in die Bank gängen, zu den zwei Schließfächer, is nix mehr drin oder nix Gescheites, was uns helfen konnt. Das is natürlich erbärmlich. Socken. Warte mal. Tut mir leid, wir werden müssen da bleiben. Oder? Ich will das Essen net zurücklassen. Aber wir werden's müssen da lassen. Shit. Speichern. Spiel speichern. Überschreiben, okay. Hobbs is tot. So. Schauen wir mal aus. Na. Wir müssen da bleiben. Ja. Tut mir leid. Das tu ich net mal meinem größten Feind an. Aber das spürt so eine geile Atmosphäre. Die haben die Thematik so genial getroffen. Ja. Wir werden da bleiben. Es wird gespeichert, das ist sehr gut. Wir werden uns in der nächsten Episode Gedanken machen, wie wir da wegkommen. BZW. Warte mal. Wie viel haben wir denn? Wie viel Gewicht haben wir denn? Das ist alles Brennholz, was da umetum gammelt und umetum liegt. Ich will das Messer. Schweine. Aber wenigstens können wir in der nächsten Ausgabe dann wenigstens einmal in der Bank das alles aufbrechen und mitnehmen. Das ist ja wenigstens was Positives. Aber bevor wir jetzt da das Episode beenden, möcht ich noch schnell da noch ein bissel was ablagern. Ablagern? Einlagern, so. Brauch ma, brauch ma, brauch ma, brauch ma. 44 Prozent, mir macht das schon ein bissel Sorgen. Mir macht das alles etwas Sorge. Notiz des Nachbarn. Wir haben Molly gefunden. Alice war sehr erleichtert. Vielen Dank, dass du uns bei der Suche geholfen hast. Anscheinend war ja dieses Mal ein Wolf auf den Fersen. Seit dem Beben werden es immer mehr. Gibt eben nicht mehr so viele, die sich in Schach halten. Molly ist verletzt, aber sie wird es überleben. Sei vorsichtig, die Wölfe könnten es auch auf deinen Hund abgesehen haben. Ich weiß, dass du Tiere liebst und niemals einen Wolf erschießen würdest, aber sie sollen laute Geräusche hassen. Vielleicht kannst du dir mit einer Signalleuchte behelfen. Pass auf dich auf und besuche uns, sobald du kannst. Du solltest nicht zu viel Zeit alleine verbringen. John. Haben wir? Hey, wir haben grad einmal Steiner mit. Wir könnten uns mit einem Kochtopf da schlagen. Was haltst du davon? Go Energy Drink. Shit! Ich hab die Signalpatronen bei uns daheim lassen. Oder in, weißt du wo. Na, wir müssen da bleiben. Gut, wir werden da jetzt einmal zwischenspeichern. Wir haben eh genug zu tun noch, bevor wir weiterreisen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das Spiel ist so geil. Ist da irgendwas? Ich will Waffen oder en Panzer, en Raketenwerfer oder so irgendwas. Ha! Naja, Kenny, tramm weiter, bitte. Was ist da? Nix. Nix. Hinterm Scheißhaus. Ich bin ein Dorfdepp. This'll come in handy. Ja, das ist sehr nützlich. Weil spätestens dann, wenn wir da heimgängen, werden wir uns wieder müssen gegen einen Wolf verteidigen. Wahrscheinlich, nemm ich mal fest an. Na gut, hilft nix, wir werden. Nö. Okay, wir werden da jetzt mal die Episode für heute beenden. Und beim nächsten Mal geht's ab in Richtung Haus. Werden umlagern, werden den Scheiß abliefern, werden in die Bank hupfen, werden alles ausräumen, kommen zurück, aber im Laufe des Spiels, es wird noch ein bissel dauern, die Episode, oder beziehungsweise die erste Episodenreihe, sag ich jetzt einmal, bevor wir dann weiter marschieren in Richtung Episode 2. Also dann, ich wünsch euch was, danke fürs Zuschauen und baba. Was hat er denn? Kopfschmerzen. Sie setzen dich nicht außer Gefecht, aber ein gelegentlicher Ste... Okay. Warte mal. Gibt's da vielleicht irgendeine Möglichkeit? Wir werden ihn healen. Aber das ist das nächste Mal. Danke fürs Zuschauen. Ich werde jetzt da speichern.